Schnell und einfach. Schokicreme à la Patricia mit Oh la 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 la. Ein guter. Wir nehmen obi Creme, Crunch. Crunchy Creme. Wir nehmen Kokosjoghurt. Und zwar nicht der Kokosjoghurt mit Kokosraspel, das ist ganz wichtig zu erklären. Es ist der Kokosjoghurt aus Kokosmilch. Obi Crunchy Creme, eben Schoki, damit es nachher noch schön aussieht. Und Steht Dessertgewürz. Perfekte Mischung, Dessert stetig Gewürz. Hey, mega. Ich freue mich mega jetzt schon. Also, für Dann- Sie eben. Bis nachher. Bis bald. Okay, tschüss. Ciao, ciao. Und wir machen die vielleicht schnellste Schokocreme von der Welt, würde ich jetzt behaupten. Dafür nehmen wir da Kokosjoghurt, das sind 400 Gramm. Mit einer Gabel rühren, nicht mit so einer Schneebesen. Ich will, dass das weniger Luft, wo hier drin ist, nicht weggeht. Und ich werde dann etwa 200 Gramm Ovi Creme haben. Und jetzt macht man natürlich Dessertgewürz. Ich mache gleich hier rein und alles schön mischen. Es kommt jetzt von der Dessertgewürz noch, die Aroma. Wow, so gut. Mega Geschmack. Einfach rühren, mit Liebe, nicht so schlagen, nein, wirklich nur rühren, dass man eine homogene Creme kriegt. Man denkt zuerst, es wird sich nicht verbinden, aber es verbindet sich, bis ich so ein Creme habe. Es ist alles verbunden. Ich sehe hier nicht mehr so einen Unterschied zwischen Joghurt und Schokocreme. Sehe ich die Crunchies, oder, die man in den Ovi-Creme hat. Ich fülle das in Gläser, mache schön mit Schoki und probieren wir dann zusammen. Aber du könntest die halt wirklich einen Tag vorher schon vorbereiten, im Kühlschrank lassen, dann bekommt dieses Creme so eine mussige, so eine festere Konsistenz. Also so wäre es schon fertig. Wir könnten das so in den Kühlschrank bringen oder gleich essen. Aber ich mache noch geraffelte Schoki oben drauf, so dass etwas, was gut ist, noch besser wird. Und auch schöner, finde ich, wobei das Geschmackssache ist, ne, mit Schönheit. Das war's. Es ist wirklich fertig. Ich habe 6 Portionen gemacht. Ich hole das Städti schnell, falls er nicht schon auf dem Weg ist in die Küche. Und dann probieren wir zusammen, gell? Tada! Also, warte mal, ich nehme eins, du nimmst eins, oder? Wir haben jetzt viel. Lassen wir die hier, dann können wir noch die anderen Leute Ich habe geben, gemeint, oder? wir können alle ein bisschen durchprobieren, nicht? Es sind alle die gleich. gleichen? Sind alle genau gleich. Okay, gut. Ein guter. Ja, was soll ich da sagen? Hä? Fantastisch. Ich find's mega gut. Ich bedanke mich ganz herzlich fürs immer motivierte Kochen. Ist richtig spaßig zu mit Ich dir habe das was machen. davon am Schluss. Absolut, sie darf ja auch mitschlecken. Ja, also vielen Dank. Bis nächstes Mal habe ich heute wirklich viel abgeschleckt mit der Schüssel und Löffel. Tschüss, Bis nächstes miteinander. Mal. Ciao, ciao. Bye, bye.